Genau, also das Ei wird zuerst mit dem Wasserdampf vorgewärmt, geht dann durch das kochende Wasserbad, wird dann gekocht und dann kommt die Farbe ins Spiel. Die Farbe basiert auf Alkohol und durch das, dass das Ei heiß ist, verdampft der Alkohol und die Farbe bleibt übrig. Und somit ist das Ei gefärbt, wird dann in einem Kühlturm getrocknet und der Kochvorgang wird abgebrochen, das Ei wird runtergekühlt und wird dann verpackt.